Willkommen zurück zu Encased, dem Finale, wie es den Anschein hat. Wir müssen uns durch eine weitere Gruppe von Feinden durchballern und hier sind noch mehr Leute. Selbst die Trainingshologramme sind jetzt hier besessen und böse, wow. Das könnte ärgerlich sein hier, der Kampf, wegen dem Golem und so, aber... Ach komm, wir haben die bisherigen Kämpfe geschafft. Die Lethargie nervt halt, ich frage mich, warum wir die graben. Es muss irgendwie ein Effekt sein, der einfach hier im Gebiet ist, aber das ist super, super nervig. Wir könnten uns wahrscheinlich auch vorbeischleichen. Es gibt einen Teil von mir, der denkt sich, boah, schleich dich einfach vorbei, lass den Kampf gut sein. Aber dann müsste ich meine Rüstung zurücklassen, versteht ihr? Das heißt, wenn ich nochmal irgendwo in einen Zwangskampf komme, habe ich keine Rüstung mehr. Wenn ich mal wenigstens genau wüsste, wo ich hin muss. Da bin ich mir nämlich auch nicht sicher, ehrlich gesagt. Leute, ich versuch's mit dem Schleichen. Wir haben genug gekämpft in meinen Augen. Ich würde es gerne mit dem Schleichen versuchen. Ich finde die Idee interessant, es mit Schleichen zu versuchen. Ich wüsste es gerne, ob es geht, sogar. Weil das muss gehen. Wenn man jetzt kein Kämpfer ist, na gut, man könnte natürlich mit der Überzeugungskraft, na gut, immer diese Kämpfer dazu bekommen, aber ob die so viel wert sind. Servus, Dude. Du hast mir echt geile Dienste geleistet. Ohne dich wäre ich nie so weit gekommen. Aber hier heißt es wohl, erstmal Abschied nehmen. Ich habe ja gespeichert im schlimmsten Fall. Da habe ich den Spielstand und hole ich wieder. Aber ich versuche erstmal jetzt mit Schleichen weiterzukommen. It's so close. Maelstrom. Well, can I go back to Concord? Hier sind noch so viele Gegner. Don't want to be anywhere near Maelstrom. Hier sind noch so viele Gegner. Ich wäre froh, wenn ich die nicht alle bekämpfen The würde. holographic training simulation is still running. Pink silhouettes are walking their patrol, weapons ready. Looking over the terminal's half-shattered display, you realize the situation has become much more dire. The active program reports that the holograms are equipped to fire energy pulses, and their hits can be quite painful. After some time, you notice a group of temple novitiates. Like you, they're studying the hologram from a safe distance. They haven't spotted you yet. Rufe ihn zu. One of the clerics, presumably the leader, smiles placidly. Employee, we are here to observe. As you know, any interaction with Maelstrom can spiral out of control in an instant. Nick, wende dich ab. Also ich denke mal, wenn man die ganzen Leute hier, wenn man mit allen von denen verbündet wäre, wir hätten irgendwie immer die richtige Entscheidung getroffen, würden die uns auch allen helfen. Wenn wir deren Aufträge, weil sie wollen, dass wir deren Auftrag erfüllen, aber ist jetzt nun mal nicht der Fall, also was soll's. Ich will jetzt ja eh schleichen, ne? Schaffen wir schon irgendwie. Hier geht's weiter, oder? Ja. Ich fühle mich so nackt ohne meinen Servo-Suit. Aber ist schon okay. Ich sehe komischerweise gerade deren... Wir schleichen gerade nicht mehr, weil wir aus dem Gespräch rausgekommen sind. Oh, das merke ich jetzt erst. Ich wollte sagen, ich sehe deren Umkreise nicht, aber kein Wunder. Okay, da dürfen wir schon mal nicht reinlaufen, weil da sieht uns der Typ hier direkt. Oder die Alte. Müssen wir hier rein? Ja, ich schätze zum Aufzug, oder? Weil hier ist ja nichts. Das heißt, wir müssen eigentlich nur hier ran, vorbeilaufen. Das heißt, wenn du vorbeigelaufen bist, ja, schlüpfen wir durch. Und zwar schnell, Leute. Schnell, Leute. Am besten heute noch. Nicht in die roten Kreise laufen. Ein Servo-Suit. Da ist nichts drin. Jetzt kriegen wir so kurz vor Ende noch bessere Handschuhe für Ingenieure, aber die sind nicht so gut wie unsere. Ich nehme sie trotzdem mit, was soll's. Okay. Es ist nicht richtig, den Aufzug zu benutzen. Aber wir können hier noch weiter, oder? Ja gut, ich bin auf dem richtigen Weg. Denke ich, weil hier waren wir noch nicht. Eben mal schön umgucken. Okay. Kommen wir noch mehr Feinde? Ich denke, wir können so noch einen Kampf... Maelstrom is getting nearer. The increasing vibration and tense crackling of your Kairos Geiger counter attest to it. Beyond the door at the end of the corridor, a ragged white storm is raging, and yellowed sheets of paper now and then flap against the dusty glass in the gale force winds. A strange rattling sounds from the restroom.
The noise gradually increases in volume until it explodes into a cacophony of breaking porcelain and gushing water. Almost simultaneously, fountains of sewage erupt above the toilet stalls. This disaster is followed by a discordant cry of victory. A powerful kick throws the toilet door open, and 3 fops come out of the stall. Oh Gott, Fops. Begrüße Sie. One of the fops waves to you, wafting a horrific fecal smell in your direction. We came to make sure you don't get gobbled up by Maelstrom. Helping is not part of our plan, so you're going to have to make it on your own. He pauses to examine the slowly spreading brown puddle at his feet. Danke Ihnen, wende dich ab. Aber hier sind doch gar keine Gegner mehr, oder? Wozu kamen die 3 denn jetzt? Die haben sich auf den Toiletten da... Achso, die kamen da durch, wa? Die hätten nicht mal was an. Okay. Sollen wir hier jetzt weiter? Ja, absteigen zum Landeplatz. Da sollen wir wahrscheinlich hin, ne? Mal einen Schluck trinken. Aber dieser blöde Effekt ist weg. Diese Lethargie ist weg. Das ist echt super. Also ich denke, wenn wir einen Kampf machen müssten, mit den Ressourcen, die wir haben, schaffe ich den auch ohne Suit. Telonius. Falls da irgendwas Großes kommt, speichern wir lieber nochmal. Wir müssen nämlich alle Fraktionen haben uns hier einmal aufgesucht, ne? Zu einem Punkt. Nein, nicht Sicherheit überschreiben. Aber wir können, glaube ich, sowieso raus. Und ganz ehrlich, ich würde sowieso nicht mal alles wiederholen wollen. Ich habe das Gefühl, wir kommen ganz gut voran. Ich hoffe einfach mal, dass es jetzt nicht irgendwie noch 20 Etagen nochmal dasselbe sind. Das wäre nämlich ein bisschen nervig. So fand ich es eigentlich ganz okay. Wenn man auch schleichen konnte. Wir haben es ja gerade gemacht, ne? Das war eine Option. Wow, hier kamen wir damals an, ne? Das ist der Lift. Uiui. Anomalie-Landeplatz. Ja gut, damals sind wir da oben durchgelaufen. Weil auf der Brücke sind wir damals reingekommen. Das ist lange her. Die noch Gegner oder nicht? Well, can I go back to Concord? I really don't want to be anywhere near Maelstrom. Ich will mit den beiden reden. Ich will wissen, ob die irgendwas zu sagen haben jetzt am Ende. Gegen Ende. Belitskaya casts around nervously. I'm starting to worry again. The White nods cautiously. Okay, just don't ask me about what happened at Magellan, okay? You won't, right? Sag ihr, dass du dich mit ihr über die wichtigsten Politiker der Kuppel unterhalten möchtest. I'm not that interested in politics. Who do you want to hear about? The White asks cautiously, but with obvious interest. Okay, man könnte sich also nochmal über alle einzelnen, nicht nur über die Fraktion, sondern auch über die Leute befragen. Ich denke, der einzige, die wir Fragen brauchen, wäre, was sie von Nakamura halten, weil das die einzige Ending-Option haben ist, die wir hätten. Also fragen wir das mal. Fragt, wie sie es findet, dass Kimiko Nakamura die Vorsitzende der neuen Kommission ist. Katarzyna frowns. Bitch. I hear she has no private life whatsoever. So she sleeps with all her bodyguards. Not literally all of them, but... Okay, ist doch nicht dein Problem, oder? Okay. Fox, willst du noch irgendwas sagen? Zu Katarzyna? Furious, she lets out a snort. Ja, The woman raises her mask to cover her features again. Just as I thought. I can't say anything good about any of them. But you can't have expected me to praise Nakamura or Zemeckis. Frage sie, was du von Kimiko hältst. The woman grimaces. I know her type. A child who thinks everyone owes her. Every person she meets is an opportunity for her own gain. She's always looking for a way to collect an imaginary debt from you. Ja, auch die beiden sind nicht begeistert von Nakamura. Wobei ich Katarzynas Grund für absolut lächerlich halte. Aber wie gesagt, ich glaube auch nicht, dass das Richtige ist, ihr die Vollmacht zu geben. Wenn ich mich für einen hätte entscheiden müssen, dann wahrscheinlich am ehesten für Carmen Heinz, wahrscheinlich am ehesten für Johann. Weil immerhin habe ich das Gefühl, dass Carmen Heinz mit dem Iso-Suit versucht hat, zumindest den Ort hier zu verlassen. Und das wäre echt interessant gewesen, zu wissen, was mit der Zwischenzeit außerhalb der Kuppel passiert ist und so weiter. Aber gut. Die Option habe ich jetzt nun mal nicht. Können wir eigentlich warten in dem Spiel? Ja, oder?
Gut, ich würde nämlich gerne ein bisschen warten, weil ich nämlich diesen lustigen Verstandsdebuff gern verlieren würde, bevor ich jetzt irgendwelche optionalen Enden da habe und dann kann ich den nicht machen, weil ich zu dumm bin oder so. Ich müsste eben 7 Minuten vergehen lassen, ja? Lass mir eine Stunde vergehen, das ist auch okay. Gut, wir haben uns nochmal ausgeruht, alles überdacht. Wir sind bereit, das Finale einzustimmen jetzt. Jetzt ist das Ende gekommen. Ich denke, das ist das Ende. Ich kann es mir nicht vorstellen, dass noch mehr passiert danach. Alles sagt mir, dass das Ende ist. Also gehe ich davon aus. Müssen wir da hinlaufen, da reinlaufen? The crackling of your Kairos suddenly breaks through Maelstrom's howling. Pulsating purple waves ripple and flex in the glowing air as if boiling about the invisible border. You throw your head back to see Maelstrom lazily swirling directly above you, but an unknown anomaly is blocking your way. It's almost imperceptible, but probably extremely dangerous. Erstmal standardmäßig, ne? Bolzen reinwerfen. You throw a bolt at the anomaly. It hops about in the air for a few seconds, as if bouncing on an invisible trampoline, and then flattens as if crushed by a multi-ton press, and finally snaps in half. Also ich würde darauf verzichten wollen, dass mir das da passiert. Scannen Sie erstmal. Green rays flicker across the surface of the anomaly, outlining its spheroidal shape. Data scrolls up on your scanner display. Lies die Ergebnisse des Scanners. Der folgende Text erscheint. Anomalie 109, Fleischwolf. Unbekannter Prävalenzgruppe. Gefahrenklasse 10, mutmaßliche Funktion, aktives Element eines Sicherheitssystems. Schallquelle, Infrarotdetektor, Infrarotstrahler. Versuche einen besseren Blick auf die Anomalie zu werfen. You circle around the anomaly. It's an irregularly shaped bubble around a dense, swirling void. The anomaly covers an area of about 30 square meters, and most of the landing capsule falls within its perimeter. That will be a problem. This is the same capsule you were going to use to get to Maelstrom. Okay. Dann haben wir keine andere Wahl, ne? Gehe vorsichtig einen Schritt auf die Anomalie zu. With an indignant hiss, Fox blocks your way. No, no, stop. Okay. The anomaly suddenly seems to stretch towards you, as if sensing your presence. And you're not the only one witnessing this. Jumping closer to the anomaly, she sucks air between her teeth and growls softly. Death. The earth reeks of death. This thing wants to take one of us, I know it. I feel it. Wow, ich könnte jetzt echt einen von den Opfern, entweder durch Überzeugungskraft oder durch Ruf, den ich aber nicht habe. Hätte ich aber auch nie getan. Also wir schließen die Augen und betreten die Anomalie. Wir müssen es sein. Das ist Telonius' Aufgabe. You walk decisively into the tensely vibrating bubble and feel the space around you fill with deafening silence. Your ears pop. From your peripheral vision, you notice a rapidly approaching shadow. With a stifled hiss, Fox jumps into the anomaly after you. The orange mask flashes in front of your face, and you feel a strong blow to the chest and fall on the ground. Daria is lying beside you, breathing heavily. You're both outside the anomaly. The anomaly surrounding the landing pad begins to change. The vibration around its perimeter grows more rapid and chaotic, as if engulfed by a transparent flame. A moment later, it disappears with a soft poof. The way is clear. Und Fox scheint uns ja echt zu mögen. Sprich uns da so hinterher, du. Sieh Fox an. Fox growls in your face, shaking with impotent rage. Looks like she was worried about you. Offensichtlich, ne? Sieh Katarzyna an. Belitskaya clings to your shoulder. Don't do that again, okay? Getting used to watching people you know die. What could be worse than that? Kopfe. Klopfe dir den Schmutz von deiner Kleidung und begib dich zur Transportkapsel. Return safely. Fox grunts softly from beneath her mask. You look back at the ruins of the landing pad once more. A purple glow seems to have frozen in the air. Somewhere high above your head, the transport capsule's cables vibrate like giant guitar strings.
Maelstrom is already near. All that remains is to take the last step. Der letzte Schritt in diesem Spiel. Ich bin gespannt, was wir für Optionen haben werden zum Ende. Ob wir wirklich nur Nakamura machen können, ob wir irgendwas Eigenes machen können. Ich weiß gar nicht, ob ich noch groß was sagen soll jetzt zum Spiel. Ich denke, ich habe das Spiel über eigentlich... Ich gehe davon aus, dass es das Ende ist. Deswegen eigentlich immer alles ganz klar mitgeteilt, was ich sehr gut fand. Wie zum Beispiel solche Sachen, wie dass man für alle Sachen Erfahrung kriegt, egal was man tut. Dass man auch nicht zum Kämpfen gezwungen ist. Ich habe auch mittlerweile irgendwo gelesen, dass man das Spiel auch komplett ohne Kämpfe schaffen kann. Entsprechend muss man dann natürlich überzeugen können und schleichen können. Aber es geht tatsächlich. Und das finde ich ziemlich nice. Ich finde auch die viele der Fähigkeiten, die außerhalb des Kampfes passieren, wo gemerkt und die ganzen Skills, die man so lernen kann, ziemlich cool konnte. Charakter schaffen war cool. Einige der Storys waren ganz interessant und cool. Die Charaktere hätten noch ein bisschen mehr Tiefe haben können, gerade die Begleiter, aber gut. Vielleicht hätte man noch mehr erfahren können, hätte ich dann mehr Ruf aufgebaut, aber das war auch wiederum schwierig, weil man hatte nicht so viele Gelegenheiten, wirklich daran was zu verändern. Und wie gesagt, ich habe nicht alle Quests gemacht, das weiß ich, und auch nicht alle Autos abgesucht, aber ich habe einen relativ großen Teil der Quests tatsächlich gemacht auch. Deswegen, also, es scheint nicht so viele Optionen zu geben. Also es ist hier und da das Spiel so ein bisschen Stellen der Magerheit, auch was diese Sourcen-Sachen angeht, wo ich der Meinung bin, dass die manchmal einfach zu krass schwierig zu kriegen sind. Insbesondere zum Beispiel beim Waffen-Upgraden. Wenn ich damit früh angefangen hätte, hätte ich nie so gute Waffen gehabt wie jetzt. Also da musste ich ja sozusagen, kann ich von Glück sprechen, dass ich erst so spät rausgefunden habe, wie es geht. Und das ist eigentlich nicht gerade cool. Gerade wenn man das schon früh kann. Und das war eigentlich eine Fähigkeit bei so einem Charakter. Ich hätte es gerne früher schon genutzt, aber es wäre nicht gut gewesen, das früher zu machen. Weil dann hätte ich noch weniger Ressourcen gehabt. Aber wie gesagt, ich hatte schon Spaß im Game. Also ich will das nur mal kurz vor dem Finale gesagt haben. Ich hatte schon Spaß. Ich finde, dieses Spiel ist auch relativ empfehlenswert, wenn man es irgendwie günstig bekommt im Angebot oder so. Ich weiß nicht, wie viel es jetzt gerade Vollpreis kostet. Ich glaube, so teuer ist es dann, glaube ich, auch nicht. Ist lohnenswert. Ich weiß nicht, ob die Entwickler dahinter ein anderes Spiel noch planen in dieser Art. Vielleicht können sie da aus vielen Dingen aus diesem Spiel auch lernen. Ja. Ich bin gespannt, was uns jetzt am Ende erwartet. Ach ja, noch eine Sache, die Endings. Gerade weil man nicht so mehr so vierte machen können, wäre es ein bisschen angenehmer gewesen, wären da ein paar mehr Endings jetzt möglich gewesen wären durch die Fraktion, weil ich habe ja einigen Fraktionen eigentlich schon recht stark geholfen, zum Beispiel Carmen Heiß und so weiter, dass ich da am Ende noch Überzeugung brauchte, nur damit die mir zuhören. Wie gesagt, es gibt halt Sachen in diesem Spiel, die habe ich echt toll gefunden, haben Spaß gemacht, es gab Sachen, die ich echt irgendwie dämlich fand, auch mit dieser Erfahrung und so weiter. Also es ist halt so halb. Aber ich habe es nicht bereut, ich hatte meinen Spaß, ich hoffe ihr auch und wir gehen jetzt ins Finale. Let's go. Ein Schritt muss noch getan werden. Am Ende wird alles gut werden, unbekannter Mitarbeiter. Was wohl Telonius, der das sagte? Ich weiß nicht, ob alles gut werden wird. Mal gucken. Aber wir sind wieder hier. Der Epilog. Okay, das ist das Ende, alles klar. Ja, wir müssen zum Lichtkreis, also zur Lichtsäule. Ohne Servus-Suit, aber das ist okay, am Ende auch ohne Servus-Suit hier zu stehen. Telonius Grille macht seinen letzten Schritt. Das Sturmgewehr, das wir uns teuer gekauft haben und bis Level 9 hochgewertet haben, war es glaube ich sogar. Und die Shotgun, die wir ganz am Ende erst gekauft haben. Auch ziemlich cool. Auch wenn wir sie jetzt kaum benutzt haben, aber... Oh, können sie noch durchladen, Moment. Okay, wir sind bereit. Ach ja, die Skills, ne? Aber ich dachte ja schon, also alle Sachen, die ich ein bisschen komisch fand, ich habe ja im LP drüber gesprochen, also sparen wir uns das einfach jetzt, okay? The Maelstrom, now weak and shrunk, is slowly spinning amidst the thick fog. It is restrained by the emulator's core broadcasting via the Maelstrom beacons, though still very dangerous. You touch it with your fingers for a split second, and a flow of information overwhelms you at once, stunning you for a few moments. Listening carefully, you hear the familiar sound ingrained in your memory. Soft, rhythmic beats like heartbeats. You've already heard them while contacting the Maelstrom through the emulator, but they're much weaker and softer now. The surface of the Maelstrom unfolds slowly and as if reluctantly in rhythm with the beats. Your mind opens toward the white nothingness as if hanging in midair. And something living inside the Maelstrom, invisible but perceptible, freezes in front of you, awaiting your command.
Und jetzt haben wir wohl unsere Endings zur Wahl. Ne? Und wir haben halt, wie gesagt, nicht so ganz viele, weil keine der Fraktionen mit uns kooperieren wollte. Außer Nakamuras Fraktion, also die neue Kommission. Ich habe das Gefühl, die ist aber immer bereit, mit einem zu operieren, weil sie so versessen drauf ist, dass es egal ist, wer es macht. Also welche Option hätten wir? Wir könnten den Malstrom deaktivieren und seine Aktivität vollständig beenden. Wir könnten das Löschprogramm für die Kuppel initiieren. Das klingt nicht gut. Das machen wir lieber nicht. Wenn ich raten dürfte, würde ich sagen, dass wir dann alles in der Kuppel vernichten oder töten. Ich weiß es ja nicht. Beta-Helm. Höre auf Nakamura. Konfiguriere den Beta-Helm derart, dass sie damit die Kontrolle über den Malstrom erhält. Ja, das hätte sie wohl gerne. Wir könnten aber auch, schade Nakamura, indem du das Beta-Helm falsch konfigurierst. Das würde sie wahrscheinlich umbringen, oder? Krass. LOL. Nutz den Injektor der Kirche, um deinen Verstand vollständig in den Malstrom zu transferieren. Boah, das ist immer ein Pluspunkt. Die Tatsache, dass wir dieses Ding nicht zurückgegeben haben, hat noch ein extra Ende freigeschaltet. Also, ich frage mich gerade, ob alle Fraktionen ein Du hilfst der Fraktion und Du hilfst der Fraktion nicht Ende haben. Das wäre ziemlich cool. Aber das ist cool. Es ist extrem, es ist krass. Es tut mir leid für Fox und für Katharina, weil sie so ein bisschen an uns hängen. Aber wenn Telonius Grille sich jetzt uploaden kann und mit dem Malstrom verschmelzen kann, wie so eine höhere Entität, ja, als Techniker, als Bastler, als Architekt, als Beobachter, wie eine Gottheit weiter existieren kann. Das ist nicht die Wahl, die ich getroffen hätte, wenn das mein Charakter gewesen wäre. Aber es ist die Wahl, die Telonius Grille fällen wird. Nutz den Injektor der Kirche, um deinen Verstand vollständig in den Malstrom zu transferieren. Ich hoffe, das geht gut. You produced the homemade mind extraction helmet from your pack. You put it on your head, click the switch near your temple, and enter the maelstrom. There's hardly any pain. It fades almost immediately as all your nerves burn out. Then you turn blind, but you don't need eyes anymore. Light is shining around you, and a powerful stream of air raises you above the endless whiteness. Soll ich jetzt irgendwas machen? Kann ich tatsächlich. Ja, wir sind auf jeden Fall etwas ätherisch. Wir waren eh schon ätherisch, ne? Aber. Und was soll ich jetzt noch machen? Hier ewig rumlaufen? Another milestone in the history of mankind has come to an end. Maelstrom that you have awakened in the excavation zone at C-12 Nashville facility has remained completely unexplored, much like the civilization of the forefathers that created it. Of course, Maelstrom was neither good nor evil. It probably turned out to be just a tool that humanity simply was not mature enough to wield. Perhaps it was a communication interface that tried to unite the minds of all the people under the dome. Or a security system that warned us against getting into contact with something unknown and dangerous. Or a creative force that transforms the world and awakens supernatural powers in some individuals. One thing is indisputable. Maelstrom, lost in its own creation, gave rise to your incredible mind. And once in your hands, it gave you the opportunity to change the fate of the world completely. Few receive such a chance, and naturally, you took it and made your choice. Telonius Grille ist zu Gott geworden. With the help of an ejector created by the church, you transferred your consciousness into Maelstrom and ascended above the world to dispassionately observe the events unfolding below. Along with loss of the human form, all emotion evaporated as well, rendering all of your previous goals void.
After lowering the radiation level, you hovered over the world, silently watching as life went on. Thanks to your help, the new committee's power grew manyfold. The former Cronus became a totalitarian, bureaucratic empire. The list of employees you delivered proved quite handy to Zemeckis. He invited many of the high-qualified specialists to work for the Phalanx, and some of them took the offer, leaving the new committee forever. The many-fold increase in controlling policies made life in the new committee almost insufferable. Magellan people raised a revolt, which was put down with a heavy hand. Elections took place in Carmine Heights. The Reisners kept their position. Your help had a significant effect on the settlement, and the community learned its lesson. Peace among its members became the highest priority of its internal policy, and eventually led to the creation of the local parliament. The long-lasting, simmering conflict which had been ruining the marriage of Johann and Olivia gradually faded. The now wiser spouses managed to build a balanced settlement, combining both powerful scientific potential and productive agriculture. With the passage of time, Carmine Heights managed a small but technically equipped army to protect the Republic from invading forces. Also immerhin haben unsere Entscheidungen denen ganz gewaltig geholfen, das freut mich. Zemeckis' embarrassment from losing the elections in Carmine Heights didn't last long. Hieronymus channeled all his passion toward transforming the Phalanx, trying to turn it from a private mercenary army to something bigger. He succeeded. Thanks to the database of the new committee employees you'd stolen, Zemeckis managed to attract valuable specialists, who turned the Phalanx into a leading community of the Dome for years. Klingt eigentlich ganz gut. Ich bin ganz zufrieden, dass wir es gemacht haben. Ich meine, die einzige Fraktion, die absolut ausgerastet ist bisher, war die neue Kommission. Und dass wir denen die Daten weggenommen haben, damit da wenigstens noch ein paar Leute gerettet werden konnten, ist ja gar nicht so verkehrt. The growing influence of both the Phalanx and the new committee led to a conflict between them. In 1988, Zemeckis was killed by an assassin. With its leader dead, the Phalanx lost its status and eventually ended up as a caravaneer company. Ärgerlich, aber darauf haben wir keinen Einfluss gehabt. Your actions concerning the church were somewhat contradictory, and so played no significant role in its fate. Macht Sinn. Wir haben denen nicht wirklich geschadet, aber wir haben die auch nicht irgendwie zu ihrem Wahnsinn verholfen, ne? Sondern ich finde es immer noch interessant, was die vorhatten, aber wie sie es gemacht haben, das ist absolut keine Frage, das war untragbar. As the new committee grew stronger, the church's position worsened. Its adepts started being harassed. The church was eventually eliminated by Kimiko Nakamura's decree. As for the picnic neutral zone, it degraded slowly for many years. Your help proved to be not enough to provide its autonomy. Wenn sie so sehr auf meine Hilfe angewiesen wären, wären sie dann autonom gewesen. Tut mir leid, aber so übertrieben autonomische Gedanken finde ich manchmal so ein bisschen witzig, wenn dann sowas passiert, aber egal. Victoria was furious when she realized control over Maelstrom had slipped from her grasp. Led by their queen, the Fops army roamed the Dome for many years, attacking patrols, caravans, and occasionally travelers. Eventually, they walked into one of the rapidly spreading Phalanx outposts and were destroyed. Okay, also noch bevor die Phalanx wahrscheinlich so klein wieder geworden ist. As for Victoria, she survived and wandered in the desert for a long time, until one day, weakened and completely insane, she was picked up by some bandits. They sold the former queen to a brothel, where she ended her existence. Victoria Legrand had every chance of dying of syphilis, but alcohol and progressive insanity killed her earlier. Übles Ende für sie. Aber was hätten die angestellt, wenn wir denen geholfen hätten? Die Frage ist, ob es irgendeinen Weg gegeben hätte, ihr zu helfen. Das wäre wirklich interessant, ob es eine Möglichkeit gibt, dass sie nicht stirbt, entweder dadurch, dass wir den Kopf am Ende abschneiden, oder dass das mit ihr passiert. Tragisch für sie, aber wie gesagt, die waren völlig durch, die Leute, ne? Und eine extreme Gefahr auch. Hat man ja gerade gesehen.
But the tiny concerns of the survivors under the dome meant nothing to you now. Your mind strove beyond the yellow desert, flowing out of the dome like smoke, rising into the cool, ash-clouded atmosphere of the planet, where you could observe the empty Earth. What the fuck? Aber interessant, also erstmal interessant, dass Telonius, ne, in seinem freigeistlichen Dasein, was leider ein bisschen überzogen heftig ausgegangen ist, aber gut, dass er die Kuppel verlassen konnte, aber what the fuck ist mit der Erde passiert? In der Zwischenzeit. Das sieht nicht gut aus. Ich schätze, das Gelbe, da ist die Kuppel. Also das heißt, ist nicht mehr viel mit anderen Menschen, oder? You scanned everywhere for survivors, but in vain. Earth was still filled with life, a quadrillion living beings, but none of them possessed a human mind to relate the story of civilization's end. The dome from which everyone had strived to escape turned out not to be a prison. It was the Ark that saved mankind from extinction. Krass. Krass, krass. Aber was ist da passiert? Kriegen wir schon nicht beantwortet, oder? Gut, wenn das die Arche war. Gut, die ist die Frage, was wirklich die Arche war. Ich meine, sie war die Arche mehr oder weniger, auch dadurch, dass sie nun mal uns abgeschirmt hat, aber ob sie so dazu bestimmt war, ist schwierig zu sagen, war das glaube ich nicht unbedingt. Vor allem, weil dann wäre die große Frage, was der Marschstrom war und warum er für so viele Leute so gefährlich war. The world lay in ruins, and now its future, fragile and uncertain, depended on the last survivors, more than any of them imagined. Und das war's. Denn das ist anscheinend wieder der Anfang, ne? Oder kommen es noch Credits? Ja, okay. Okay. Ja, das war eine etwas kürzere finale Folge, aber ich wusste ja nicht exakt, wann das aufhört. Ich glaube auch, dass der Einfall, einfach an den Skelettgegner vorbeizuschleichen, da sehr geholfen hat, die Folge kürzer zu halten. Ja, war ein interessantes Projekt. Hatte seine Höhen und Tiefen für mich. Ich frage mich, wie viel man tatsächlich rauskriegen könnte, wenn man die anderen Endings nur anguckt. Vielleicht gucke ich mir mal zum Spaß die anderen Endings an. Vielleicht spielt ihr mal selber und erkundet ein anderes Ending. Ihr wisst ja jetzt wesentlich, würdet ja sehr viel wissen, was euch helfen würde, frühe gute Entscheidungen zu treffen. Aber ja. War cool, war wieder was anderes. Ich hoffe, ihr hattet auch ein wenig Freude daran. Ich denke, da kommt nichts mehr. Ich lasse trotzdem die Credits bis zum Ende durchlaufen, bevor ich die Folge abbreche. Oder beende, ehrlich gesagt. Oder eher gesagt. Ich danke euch vielmals fürs Zusehen, dass ihr mit mir dieses Abenteuer durchgestanden habt. Und ja, bis zum nächsten Mal, bis zum nächsten großen LP. Ich weiß noch gar nicht, was nach diesem LP kommen wird, aber das ist, weil ich momentan wieder viel im Voraus aufgenommen habe, wegen Sommeranfang. Das hier ist jetzt schon mitten im Sommer, aber die Hitze geht schon wieder langsam los und ich will lieber sicherheitshalber ein bisschen vorproduzieren, falls er wieder gar nicht aufnehmen kann, weil man sonst hier im Backofen hockt. Lass mich mal gucken, was hier nachkommt. Ihr werdet es ja morgen schon sehen, wenn ihr Lust drauf habt. Damit verabschiede ich mich von euch. Bis zum nächsten Mal. Bye, bye.